Muddel, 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 mu, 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 muddel, mu, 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 muddel, mu, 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 muddel, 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 mu, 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 muddel, mu, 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 muddel, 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 mu, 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 muddel, mu, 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 muddel, mu, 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 muddel, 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 mu, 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 muddel, mu, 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 mu. Ein harter Ruck durchzuckt meinen Körper. Jetzt erst nehme ich die Aufregung der Kinder wahr. Und dann? Sisch krallte sich fest an meinem Genick und ich sank zu Boden. K.O. Meine Beine hatten keinen Halt mehr und ich fiel einfach um. Menschen Zweibeiner schubsten mich in einen Anhänger. Ein Mann sagte ganz laut, die Gefahr ist unter Kontrolle. Die gefährliche und hochaggressive, für den Menschen extrem bedrohliche Kuh wurde mit einem Seil an den Beinen fixiert und zu Boden geworfen. Mutige Männer haben sie in einen Anhänger verladen. Papa, Papa, Hilfe, war das Einzige, was ich jetzt noch hervorbrachte. Ich lag auf einer sehr kalten Blechplatte und mir stand der Schweiß auf der Stirn. Aber ich war noch immer ganz erfüllt von diesem Gefühl, ich sei Musik. Ich lockerte meine Nackenmuskeln und mein Kopf sank zur Seite. Sisch keuchte und stöhnte. Er saß mir noch immer im Nacken. Eriko, was ist passiert? Fragte er verunsichert. Ich komme zum Metzger, erklärte ich ihm schonungslos meine Lage. Nun traten auch Sisch Schweißperlen auf die Stirn. Dann tu doch was, steh auf, du kannst doch nicht, Eriko. Siehst du, Sisch, begann ich ein wenig unglücklich. Glück ist etwas, das ich anderen geben kann, obwohl ich es gerade selbst nicht habe. Sisch erhob sich. Du hast doch Glück. Ich sah ihn prüfend an. Wie meinst du das? Er sah nach unten links. Du durftest gerade Glück spüren. Da musste ich ihm recht geben. Die Luft im Hänger war mies und wir hörten Stimmen. Kannst du hören, was sie sagen? Fragte ich. Sisch drückte sein kleines Ohr an die Plane des Anhängers. Jetzt halt doch mal ruhig. Ja, du hast keine Papiere. Warte mal. Irgendwas von rechtlich nicht möglich und... Man soll die Polizei holen. Nein, anders. Nein, man soll dich wieder auf die Weide bringen. Ich konnte es nicht glauben. Das wäre das Schönste, was passieren könnte. Aber selbst wenn alles schief geht, ich trage diesen Juwel für immer in mir, fasste ich den Tag zusammen. Die Plane des Fahrzeugs wurde an der oberen Ecke, dort war ein kleines Loch, hin und her bewegt. Es schabte und kratzte leise. Auf einmal steckte Galli ihren Kopf hinein. Ich schrie, Galli, Galli! Mein Herz fühlte sich an, als würde es nicht mehr in meinem Körper schlagen. Galli flog auf meinen Kopf und streichelte mit ihrem Köpfchen mein Ohr. Und dann hauchte sie mit dieser Stimme, die mich immer so berührte. Eriko, du bist berühmt. Mein Vater und ich sind so schnell nach Hause geflogen, wie es nur ging. Eigentlich ist es noch zu kühl, aber mein Vater war einverstanden, dass wir früher zurückkehren. Überall auf www.kutube.com läuft ein Film, der deinen Auftritt zeigt. Die Menschen lieben dich. Ich hatte solche Angst um dich. Aber jetzt bringen sie dich erst einmal wieder zu deinen Eltern, denn du hast keine Papiere dabei. Hast du ein Glück? Tränen liefen mir vor Glück aus den Augen. Das kann man laut sagen. Galli, du bist wieder da. Darf ich dir Sisch vorstellen? Sisch? Sisch? Sisch, wo bist du denn? Galli lächelte und legte den Kopf schräg. Und dann erzählte sie mir von Italien und Spanien und dass dort alle das Video kennen, das mich singen zeigt und dass ziemlich viele Menschen mich sehen wollen. Galli sprach sehr schnell. Mir wurde ganz schwindelig und alles um mich herum drehte sich und wurde schwarz. Als ich wieder zu mir kam, sah ich in die Augen meines Vaters. Ich spürte seine Nüstern sehr nah an meinem Kopf. Und sein Atem war warm. In tiefer Sorge war ich, mein Schatz, all die letzten Stunden. Ich weiß, für dich gibt's keinen Ersatz. Ich bin mit dir verbunden. Oh, wie gut es tat, seine tiefe Stimme zu hören. Ich schaute ihn verstohlen an. Papa, es tut mir so leid. Und ich... hätte mir am liebsten unter meinem linken Auge gewischt, als er feststellte, ich habe dich nicht angehört. Das war mein großer Fehler. Ich weiß, das hat dich sehr gestört. Nun wirkst du viel fideler.
Als Kuh in einer Diskothek, das darfst du nie mehr machen. Wärst du jetzt gar für immer weg, ich könnte nie mehr lachen. Ich war gar nicht in einer Disco, verbesserte ich ihn. Und das Lachen ist ansteckend. Das kommt immer wieder. Und Papa, ich muss dir so viel erzählen. Bitte sei mir nicht böse. Ich verspreche dir, ich werde nie wieder einfach abhauen. Und das meinte ich auch so. Ganz ehrlich. Aus tiefem Herzen. Er sagte, Eriku, ich liebe dich. Ach, komm an meine Brust. Ich bin zu dir nun väterlich. Ich hab's halt nicht gewusst. Ich strahlte über das ganze Gesicht. Papa, ich hab dich so lieb. Ich muss dir alles erzählen. Mein Vater und ich standen sehr, sehr lange, Herz in Herz zusammen auf der Weide. Und ich fühlte mich wie eine Sprudelflasche, die man das erste Mal öffnet, nachdem sie geschüttelt wurde. Und Papa, dass ich wieder nach Hause komme, das war doch selbstverständlich, das weißt du doch, beendete ich meine Erzählung. Mein Vater neigte den Kopf zur rechten Seite. Eriku, in diesem unseren Leben ist nichts selbstverständlich. Gar nichts. Das war das erste Mal, dass ich meinen Vater in Prosa sprechen hörte. Meine Mama bemerkte ich erst jetzt. Sie stand die ganze Zeit neben meinem Vater. Sie senkte ihre langen Wimpern. Ich wünsche dir, dass du deine wunderbare Gabe behältst, dass du die Sonne siehst, auch wenn sie hinter Wolken verborgen ist, meine liebe Tochter. Ich trat ganz nah an meine Mama und drückte meine linke Seite an sie. Ich fühlte mich geborgen und frei. Mein Herz schlug in meinem Körper und dehnte sich in alle Richtungen aus. Ich wurde von mir selbst umarmt. Da sah ich ein bernsteinfarbenes Wollknäuel. Sisch, sisch! Ich stampfte mit beiden Hinterhufen auf den Boden so stark, dass mein Hinterteil hochflog. Eriku, das konntest du nun wirklich nicht vorhersehen, sagte meine Mutter mit einem leichten Unterton. Oh Mama, ich habe einen Freund. Er heißt Sisch, erklärte ich. Man kann ihn nur sehen, wenn man traurig ist oder wenn man halt richtig viel fühlt. Sisch, liebkoste meine Mutter seinen Namen. Du musst Sisch sein. Hallo Mama Birli, knatterte Sisch. Hallo Sisch, entgegnete meine Mutter in einem so warmen Ton, wie ich ihn noch nie zuvor von ihr gehört hatte. Hallo ihr Lieben, Sisch war in seinem Element. Galli, wie gut, wie geht's dir, ey? Kulo, kulo, einen angenehmen Heimflug gehabt, ey. Guten Tag, Papadio. Galli neigte den Kopf zur Seite, sodass ich fast glaubte, er falle ihr herunter. Gute Neuigkeiten, sagte sie. Die Vögel pfeifen es schon von den Dächern. Die Menschen haben eure Herde unter Naturschutz gestellt. Der Grund ist, dass nur diese Herde singende Kühe hervorbringt. Und Eriku, Galli sah zu mir, dein Auftritt läuft auf allen Kanälen. Ich glaube, dir steht eine sehr große Zukunft als Sängerin bevor. Galli flog auf meinen Kopf, genauer gesagt auf mein linkes Ohr. Und Sisch lehnte an meinem vorderen linken Huf. Und in diesem Augenblick hätte ich am liebsten unter dem linken Auge gewischt. Denn ich sah, wie mein Vater und meine Mutter Herz in Herz die Weide runterliefen. Meine Mutter wackelte mit ihrem Hinterteil so, als hätte sie Steppschuhe an. Immer wenn sie ihren Po nach links schmiss, stieß sie mit dem meines Vaters zusammen. Und der sang zu der Melodie von Oh, when the Saints, oh, dein Gesang, ein schöner Klang, und eine Kuh macht nicht nur Mu. Sing ein Lied, denn das bist du, zauberst Fröhlichkeit im Nu. Oh, dein Gesang, oh, dein Gesang, ein schöner Klang, denn eine Kuh macht nicht nur Mu. Sing ein Lied, denn das bist du, zauberst Fröhlichkeit im Nu. Muddel, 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 mu, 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 muddel, mu, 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 muddel, mu, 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 muddel, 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 mu, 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 muddel, mu, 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 muddel, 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 mu, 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 mu
Muddel, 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 mu, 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 muddel.